Jeder von uns hat irgendeine Vorstellung vom Paradies, was das Paradies sein könnte. Aber wir müssen es nicht ganz genau festnageln mit etwas. So ist unser Ausgangspunkt der, wir wissen, dass die derzeitige Situation nicht zukunftstauglich ist. Mit dieser Version, wie wir derzeit leben, konsumieren, wirtschaften und so weiter, zerstören wir schlussendlich unsere Lebensgrundlage. Demzufolge müssen wir an etwas anderem arbeiten. Armin Bernhard, ich bin der Vorsitzende der Bürgergenossenschaft Oberfinchgau und wir befinden uns hier ja im oberen Finchgau, ein Teil des ganzen Tales eigentlich, mitten in den Alpen, an der Grenze zur Schweiz, an der Grenze zu Nordtirol, zu Österreich. Wir sind praktisch in diesem Dreiländereck beheimatet, ist ein sehr ländlicher Raum, wiewohl es andere ländliche Räume im alpinen Raum auch gibt, die viel verlassener sind als wir. Wir sind dann doch wirtschaftlich doch noch relativ aktiv, auch wenn wir ländlicher Raum sind. Wir haben alle möglichen Bereiche, von Tourismus zur Landwirtschaft, vom Handwerk auch zur Industrie, ist alles in einem gewissen Maße präsent. Nichtsdestotrotz sind wir in diesem ländlichen Raum mit ca. 15.000 Einwohnern, mit einem Haupttal und mehreren Seitentälern. Als Bürgergenossenschaft sind wir entstanden aus einem längeren zivilgesellschaftlichen Prozess. Auslösepunkt war eigentlich die Intensivierung der Landwirtschaft, weil auch aufgrund des Klimawandels die intensiven Apfelmonokulturen immer stärker in den oberen Finchgau gewandert sind, hat sich eine zivilgesellschaftliche Bewegung formiert, die zum Thema machte, okay, wollen wir diese Entwicklung? Welche Entwicklung wollen wir? In welcher Landschaft wollen wir leben? Wie wollen wir leben? Und aus diesem, sage ich mal, über 10-jährigen zivilgesellschaftlichen Prozess mit verschiedenen Initiativgruppen, die einen radikaler, die einen mehr in die Zukunft orientierter, die initiativ geworden sind, mit einer Volksbefragung, welches 2014 stattgefunden hat, wo die Bevölkerung von Mals darüber abstimmen konnte, ob sie in einer pestizidfreien Gemeinde leben möchte oder nicht, wobei 75% der Bevölkerung dafür gestimmt hat. Aus diesem Prozess heraus ist die Bürgergenossenschaft Oberfinchgau entstanden, als ein Arm, ein Teil der aktiven Umsetzung in das reale, in das materielle Leben schlussendlich. Ein Kernpunkt unserer Tätigkeiten ist die gesamte Kulturarbeit, was dann heißt, Dialoge, Austausch, Diskussionen, Filmabende, Festivals, Feiern gemeinsam, kulinarisches Genießen, gutes Essen, gutes Trinken, Musik hören und so weiter. Das heißt, in diesem Raum des Kulturellen findet sich dann der Raum, wo Menschen gemeinsam diskutieren, wo sie Lebenserfahrungen teilen, wo sie Zukunftsperspektiven teilen. Und dieser Raum ist eigentlich der zentrale Raum, wo eigentlich Zukunft gestaltet wird. Umgesetzt wird sie dann in den ökonomischen Teilen, die wir bespielen. Das heißt, einerseits das große Kapital fließt sehr stark in Grund und Boden und in Wohnbesitz. Darauf wird spekuliert. Und das heißt, dass wir jetzt auch in diesen beiden Bereichen aktiv geworden sind. Das heißt, Wohnraum müssen wir in Gemeinschaftseigentum bekommen und genauso auch Grund und Boden, um ihn einerseits der nachhaltigen Bewirtschaftung zur Verfügung zu stellen, beziehungsweise auch es Wohnraumpersonen zur Verfügung zu stellen, die keine Möglichkeit haben, sich Wohnraum zu leisten. Jeder von uns hat irgendeine Vorstellung vom Paradies, was das Paradies sein könnte. Aber wir müssen es nicht ganz genau festnageln mit etwas. Und so haben wir uns auf den Weg gemacht und probieren etwas aus. Auch immer wieder, dass wir uns vielleicht mal verlaufen, dass wir Umwege gehen und so weiter. Aber wir müssen versuchen, Zukünfte ausprobieren, um zu sehen, okay, welches von diesen Zukünften ist praxistauglich? Welches von diesen Zukünften wollen wir? Wir müssen es auch ein Stück weit erleben, diese Zukunft. Und erst wenn wir sie erleben, dann spüren wir es auch mit unserem Körper, was es heißt, in einer dieser anderen Zukunft zu leben. Und dann sagt uns auch unser Körper in diesem Dialog auch wieder, ja, das ist vielleicht gut in diese Richtung oder nein, das ist vielleicht weniger gut. Insofern ist unser Versuch, an eine Utopie uns entlang zu angeln, ein ständiges Manövrieren, eine ständige Suchbewegung, die nicht klar definiert ist, die mehr davon definiert ist, dass wir uns ständig darüber verständigen, was finden wir gut
und wo könnte etwas falsch laufen. Das ist vielleicht auch, was ich mit diesem beim Buen Vivir ein Stück weit herauslese, dieses mehr der Versuch des Dialoges über dem, was wir unter gutem Leben verstehen. Und wir müssen andere Wege gehen, um Lösungen zu finden. Wie diese anderen Wege genau aussehen, das ist dann eine Gemeinschaftsaufgabe von uns allen und von möglichst vielen Wegen. Deshalb ist es wichtig, dass viele unterwegs sind und die vielen sich vernetzen, sich austauschen und voneinander lernen. Wie könnten wir uns unserer Macht bewusst sein? Und unserer Macht bewusst sein heißt für uns, unsere, sage ich mal, Machtpunkte, Macht im positiven Sinne, sind unsere Stärke im Wissen, in der Verantwortung für eine Zukunftstauglichkeit, in der Gemeinschaft, dass wir uns zusammenschließen. Und das ist unserer Erfahrung nach eine große Stärke, dass wir nicht darauf schauen, was andere machen und beim Kritisieren hängen bleiben, sondern dass wir auf uns schauen und sagen, okay, was ist uns wichtig? Dass wir unsere Gemeinschaft stärken um dem, was uns wichtig ist, dass wir uns darüber austauschen, wie wir leben möchten, wie wir wirtschaften möchten miteinander und dass wir uns beginnen, darüber zu organisieren und das auch konkret umsetzen. Eine unserer Stärken ist diese kleine, schnelle, kreative Struktur, diese Flexibilität, dieses Reagieren können, dieses Ernstnehmen des Einzelnen Falls, der einzelnen Person, der einzelnen Situation. Und diese Kreativität, die erschöpft sich nicht im einfach nur etwas probieren, sondern die Kreativität heißt auch im Umgang mit Widerständen kreativ sein und sich nicht auf die Spielfelder der anderen einlassen. Das Imperium versucht ja immer wieder Spielfelder zu definieren, wo sie sagen, okay, da können wir vielleicht einen kleinen Happen geben, aber dann können wir das Gesamte dann doch so weiterlaufen lassen wie bisher. Darauf darf ich mich nicht einlassen. Ich muss bei meinen Spielfeldern bleiben, wo ich stark bin, wo ich das Wissen, die Kompetenz habe und ich darf mich nicht auf die Spielfelder der anderen einlassen. Ich muss das Imperium aus den eigenen Spielfeldern rauslocken. Und diese Kreativität heißt aber auch dann, mich an den Grenzen des gesellschaftlich Denkbaren oder des gesellschaftlich Gestattbaren entlang zu angehen. Dass ich das gesellschaftlich mir Zugestattete vielleicht auch manchmal überschreite. Und auch manchmal in Grauzonen reingesagt, okay, das ist ja auch möglich, da kann ich mich ja auch hinbewegen, da geht es mir gar nicht so schlecht. Und genau das sind Punkte, wo wir als Gruppe, wo wir als Menschen einer Initiative dann merken, okay, das stärkt uns wieder. Der Weg zum Paradies ist ja nicht so ein Geradlister, keine Autobahn ins Paradies, sondern der Weg zum Paradies führt durch die Realität, in der wir leben. Und mit dieser Realität müssen wir uns natürlich ständig konfrontieren und ständig dann auch Wege finden, wie können wir unser Ansinnen mit den Realitäten vereinbar machen. Das kann sein, dass wir merken einfach, okay, nein, wir haben nicht die Ressourcen, um das alles machen zu können, so wie wir es gerne machen würden. Weder die finanziellen Ressourcen noch die personellen Ressourcen. Bei uns arbeiten viele Personen auch mit, die dann nicht für diese Arbeit, die sie eigentlich leisten, die gesellschaftlich wertvoll wäre, entlohnt werden. Das heißt, diese ganze Care-Thematik, die ja nicht nur auf eine Pflegelinie geht, wo ich einen Menschen, kleine Kinder, ältere Personen habe, sondern auch den Umgang mit Natur, die Pflege des Miteinander, die Pflege der Gemeinschaft. Das sind ja auch alles pflegende Tätigkeiten und die werden in unserer Gesellschaft, das merken auch wir, einfach nicht wertgeschätzt, demzufolge. Das heißt, es ist ein ständiges Elaborieren an diesen Grenzen, etwas Neues auszuprobieren und doch im Alten sich irgendwo wiederfinden, bewegen zu müssen. Und es ist ein ständiges Versuchen. Das Schwierige ist ja, dass wir diesen Punkt, wo wir hinkommen wollen und den Punkt, wo wir jetzt stehen, diese Brücke fehlt uns. Wir können uns vielleicht austauschen, wie das Zukünftige aussehen könnte, aber diese Brücke zu bauen, das ist ein Experiment.